habe die ärgste Schlaflosigkeit in letzter Zeit. Auch in New York? Ja, ich dachte zuerst, es wäre das Jetlag, aber es dauert schon so lange. Keine Ahnung. Kannst du es? So ein bisschen. Das hab ich verstanden. Hey, du kannst das ja. Ich glaube, heute ist Vollmond. Echt? Der Erntemond. Erntemond. Oder ich glaube, das heißt so. Es ist jedenfalls der Vollmond, der am nächsten bei Herbstbeginn ist. Also bei der Tag- und Nachtgleiche. Ja, die Tage werden eh schon voll kurz. Und dann habe ich ihr ihren Milchkaffee gebracht und in den Kinderwagen geguckt und gesehen, dass ihr Baby eine Puppe ist. Was? Dann hat sie jetzt die Puppe rausgeholt und behandelt wie ein echtes Baby. Und ich wusste voll nicht, was ich machen soll. Und dann habe ich gefragt, wie alt ist denn das Kind? Und dann meinte sie 9 Monate und dass sie jetzt gerade abstillt.